Hoi zusammen. Ich erzähle euch heute die Geschichte «Weisst du eigentlich, wie lieb ich dich habe?» Die Geschichte hat Sam McBratney geschrieben und Anita Jeram gezeichnet. Der kleine Has sollte ins Bett gehen, aber er hebt sich noch ganz fest an den langen Ohren vom grossen Has. Der kleine Has wird nämlich ganz sicher sein, dass der grosse Has ihm auch gut zulässt. «Rate mal, wie lieb ich dich ha», sagt er. «Oh», sagt der grosse Has, «ich glaub nicht, dass ich das raten kann.» «So fest», sagt der kleine Has und breitet seine Ärmli aus, so weit wie er kann. Der grosse Has hat viel die längeren Arme. «Aber ich ha dich so fest lieb», sagt er. Das ist viel», denkt der kleine Has. «Ich ha dich lieb, so hoch wie ich ufe mag», sagt der kleine Has. «Ich ha dich lieb, so hoch wie ich ufe mag», sagt der grosse Has. Das ist ziemlich hoch, denkt sich der kleine Has. Wenn ich nur auch so lange Arme hätte. Dann hat der kleine Has eine gute Idee. Er macht einen Handstand und streckt die Füße am Baum auf. «Bis zu meinen Zehen han ich dich lieb», sagt er. «Und ich ha dich bis zu deinen Zehen ufe lieb», sagt der grosse Has und schwingt den kleinen Has in die Luft. «Ich ha dich so hoch lieb, wie ich gumpen kann», sagt der kleine Has, lacht und gumpet umeinander. «Aber ich ha dich lieb, so hoch wie ich gumpen kann», sagt der grosse Has lachend und gumpet so hoch, dass seine Ohren an den Ästen ankommen. Tolle Gumperei, denkt sich der kleine Has, wenn ich nur auch so gumpen könnte. «Ich ha dich den ganzen Weg bis zum Bach aber lieb», sagt der kleine Has. «Ich ha dich bis zum Bach und über die Berge lieb», sagt der grosse Has. Oh, das ist sehr weit, denkt der kleine Has. Er ist langsam so müde, dass er sich gar nicht mehr ausdenken kann. Dann schaut er über die Büsche und Bäume in die grosse, dunkle Nacht. Es kann ja wohl nichts weiteres weggeben als der Himmel. «Ich ha dich bis zum Mond lieb», sagt der kleine Has und macht die Augen zu. «Oh, das ist weit», sagt der grosse Has. «Das ist sehr, sehr weit.» Der grosse Has legt den kleinen Has in sein Blätterbett, beugt sich über ihn und gibt ihm einen Gute-Nacht-Schmutz. Dann kuschelt sich der grosse Has an den kleinen Has und flüstert schmunzelnd: «Bis zum Mond und wieder zurück haben wir uns lieb.» Das ist die Geschichte «Weisst du eigentlich, wie lieb ich dich ha gsi?» Ich hoffe, sie hat euch gefallen. Bis gleich wieder. Tschüss!